Brightly beams Our father's mercy From his lighthouse evermore But to us He gives the keeping Of my life Lass mich auf! Ich hol dich nach der Schule ab. Die anderen finden mich sonderbar. Die anderen finden mich sonderbar. Carrie, dein Lieblingsgedicht, hast du eins dabei? So will ich nicht sein. Ich will normal sein. Wisch dir das Grinsen aus dem Gesicht. Ich muss versuchen, ein normaler Mensch zu werden. Bevor es zu spät ist. Hilf diesem kleinen Mädchen, ihre täglichen Sünden zu erkennen. Wäre sie unschuldig. Mama, das steht nicht mal in der Bibel. Da steht nirgendwo geschrieben. Geh in deinen Schrank und bete. Nein. Mama! Du betest jetzt, kleines Mädchen. Du betest um Vergebung. Mama! Ich lad mich raus! Hilfe! Wenn ich mich stärker nur konzentriere, kann ich Gegenstände bewegen. Da draußen gibt es noch andere, wie mich, die dasselbe tun können, was ich kann. Du weißt, der Teufel stirbt nie. Er kommt immer wieder zurück. Du musst ihn immer wieder töten. Nein! Wenn du für den Schulball nächste Woche noch kein Date hast, vielleicht willst du mit mir hingehen. Mama, ich wurde auf den Ball eingeladen. Nein! Nein, nein, nein! Sie lachen dich aus. Sie werden dich alle nur auslachen. Mama, auf damit! Wenn ihr beide vorhabt, einem armen, einsamen Mädchen einen Streich zu spielen... Euer König und eure Königin sind... Euer König und eure Königin sind... ...und wie ein Möge und ein Möge... ...und wie ein Möge. Vielen Dank.